Und somit herzlich willkommen und hallo zu einer neuen Folge Drug Dealer Simulator. Folge Nummer 46 mittlerweile. Und es ist schön, wieder zurück zu sein. Schön, seid ihr mit dabei. Ich habe in der letzten Folge, also jetzt zwischen den Folgen, hurtig etwas gemacht. Ich habe hier den Tisch, den wir noch besorgt haben, da ins Licht gestellt, das Gras da über den Grund, habe hier den Laptop hergestellt, den wir noch gekauft haben. Was ist das gewesen? Bestellung. Genau, ich komme immer noch nicht ganz draus. Ich habe jetzt hier mal eine Pflanze vorgenommen. Wahrscheinlich müssen wir lassen die mal noch ein Moment sein. Aber wahrscheinlich müssen wir die jedes Mal neu abpflanzen. Ja. Genau. Draussen schauen wir jetzt schnell, wie es unseren Pflänzchen geht, die noch übrig geblieben sind. Das ist eine hier. Und drei hier. Dann könnte man eigentlich mal ein bisschen Wasser geben. Nein, es sind sogar mehr. Nein, es sind drei. Eins, zwei, drei, genau. Moin. Hey, willst du ein bisschen etwas? Okay, hat er da ein Gramm Kaffee? Wann haben jetzt die bitte? Ernsthaft? Ja, okay, wir müssen uns andere. Da haben wir auch noch eine. Aber von 16 Pflanzen sind noch drei übrig. Nice. Wir müssen andere Orte finden für eine Plantage. Ich hoffe, dass jetzt das mal klappt und so bleibt mit dem Licht. Und aber wie gesagt, ich weiß nicht genau, wie es hier ist, ob wir die müssen entfernen oder nicht. Wahrscheinlich schon. Aber ich würde sagen, dass wir in dieser Folge, was machen wir in dieser Folge? Wir müssen wieder 31 mal 50 Gramm liefern bis am Montag. Wir haben Samstag, das heisst, wir haben noch Zeit. Puh, ja, was machen wir Schönes? Was wollte ich machen in der letzten Folge? Was habe ich gesagt? Ich würde mal sagen, wir schauen mal, was die Leute so wollen von uns. Wir haben hier nämlich wieder zwei grosse Bestellungen, 35 Gramm Cola und Gras. Nice. Ich glaube, das nehmen wir jetzt sogar mal an. Jawohl. Und dann nehmen wir hier. Ah shit, jetzt sollte ich die Kübel noch. Wow. Habt ihr das gesehen? Warum hat er so umgeschwankt? Habe ich irgendwie etwas gemacht? Equipment-Modus, genau. So. Und dann gehen wir da rüber und machen hier diesen. So und so. Und jetzt haben wir auch noch mehr Bestellungen. Mal schauen, ob noch irgendjemand ein bisschen Gras will von unseren Dealer. Der James. Kokain, genau. Und der will auch Kokain. Oha, die kleinen geben Gas. 2 Gramm Ganja. Der will Kokain. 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 Gut, dann brauchen wir einmal 11 Gramm und einmal 2 Gramm. Das bringen wir her. Okay, wir das mal hier her. Einmal was reingeht. Wir haben Unmengen. Was? Flüssigkeiten oder nasse Stoffe kann nicht das finale Produkt verpackt. Produkt ist nass. Ah, müssen wir jetzt das noch trocknen? Wird es dann eher weniger schwer? Also verlieren wir sicher noch Gewicht durch das. Ah, okay. Ja, dann müssen wir so ein Trocknungsteil holen. Shit, das hätte ich jetzt vorher sollen wissen. Was haben wir hier so rumliegen? Wenn wir mal heute schnell Säcke füllen mit Geld noch. Und dann möchte ich eigentlich das da nicht mitnehmen. Aber ich habe Angst, dass jetzt hier rauszukommen, wir die ganze Tasche da. Und dann holen wir uns irgend so ein Trocknungsgerät. Moin. Ist da gar kein Ober? Klar ist einer oben. Okay. Okay. Clean. Go home. Nein, home gehen wir nicht, aber wir gehen heute in die Apotheke rüber. Und wir brauchen einen Trockner. Sally Jamie, hast du so etwas an Lager? Grosser Labortrockner. Ja komm, alles oder nicht. Wird ja auch so einer sein. Hat es schon noch etwas, was wir brauchen können? Nö. Deko. Er hat doch nichts zur Deko hier. 81'000 haben wir noch. Ist dort etwas fortgegangen? Auch die Miete, hä? Kleines Lager in der Altstadt. Genau. Und auch, was wir uns auch darum kümmern. Danke, Jamie. Falls der Donald wieder Töpfe hat, könnten wir als zweite Hey, Plantage come noch over here, einrichten. pal. Don't Auf try der anderen anything Seite stupid. in Sektor B. Wobei sie ehrlich gesagt lieber im Kokain bleiben, weil das Gras, selbst wenn wir es selber pflanzen, you're nicht clear. wirklich rendiert. Aber vielleicht gibt es ein bisschen XP. Dass wir endlich mal im Level ein bisschen raufkommen. Aber. Unsere schönen Pflänzchen. Genau, jetzt hier. Aktivieren, Equipment-Modus. Boah, das Ding ist riesig. Ja, das heisst ja auch grosser Labortrockner. Wir den da so hergestellt. So. Okay. Auswählen. Wie viel da? 300 Gramm mehr Platz. Dann schmeißen wir da mal rein, was reingeht. 300 Gramm, das ist gut aus. 285 Gramm, ne, da hat noch mehr Platz. 15, so. Und mit trockenen Beginn Stoff hinzufügen. Okay, mit trockenen Beginn. Ja, gut, das kann dauern. Jetzt bin ich dann gespannt, was da rauskommt. Ehrlich gesagt. Aber shit, das heisst natürlich jetzt, dass unsere Kunden warten und wir kein Gras haben. Und da schnell ein bisschen. Ja, das geht ewig. Scheiße. Ja, ich würde sagen, wir nehmen den Sack und gehen in der Zwischenzeit schnell rüber. Hey du. Ein Geschenk für dich. Schau da. Viel Spaß. Sehen Sie das eigentlich von hier aus? Ja. Hey du, hey, hey, hey. Ja, für dich ein Geschenk, schau da. Lüg mir an, wenn du mehr brauchst. So, genau. Wo tun wir jetzt die ganzen kleinen Päckchen her? Jetzt haben wir die Wasserflasche mitgenommen. Super, Timo. Das ist ein Hurenheld. Das war nicht so intelligent. Ja, Item. Hilft nichts, wir müssen die Bestellung abpacken für einen Fat Tony. Und schauen, dass wir dann auch genug haben. Weil langsam aber sicher werden das Mengen, was krass wird. Gut, da haben wir hier mal ein bisschen etwas. Dann jetzt, ja, wir zählen am Schluss. Ich glaube, es macht mehr Sinn. Sonst muss ich eh siebenmal neu zählen. Ich glaube, wir haben zu wenig Material. Shit, ich dachte, das langt ewig. Nochmal 3. Und nochmal 150 Gramm. So, und dann haben wir hier noch 1, 2, 3, 4. Und dort haben wir auch noch 10. Was haben wir denn hier? Also wir haben hier sicher mal 50. Dann haben wir hier 11, 13, 14, 15, 16, 17. Aha. Die blöden Wasserflaschen, können wir die irgendwo... Ah, weißt du was, die gehen wir dann rüber tun, wenn das fertig ist. 17, das heisst, wir bestellen beim Edi noch... Haben wir, schulden wir dem Edi eigentlich noch Geld? Wie sind wir mit dem Edi verblieben, so die letzten paar Mal? Ja, wahrscheinlich müssen wir dem Edi zuerst noch Geld bringen, bevor es da unsere Waren bringt. 7200. Das ist okay. Wo müssen wir eigentlich noch die Ganglieferung herbringen? Da über. Okay. 7200. 7266, wie viel hat er genau? Wie viel hat er genau wollen? 7200 glatt, easy. Gehen wir doch geschwind. Bitte nicht. Patrol requested around two towers. Oh, mein Herz. Dann gehen wir doch schnell der Edi zahlen und machen dann eine Bestellung. Hey, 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 mein Freund. Hey du. Willst du ein bisschen etwas fürs Nasi? Schau da, ich gebe dir 2 Gramm bestes Kokain. Es hat jetzt nicht mehr XP gegeben, als wenn ich ihm 1 Gramm gebe. Nö. Salut Mädchen. Hoi. Ja, tschüss. Ist gut, hast verstanden. Hey Edi, mein Freund, ich muss sagen, geschafft haben sich recht gut entwickelt, seit wir zusammen vögeln. Hier nimm das Geld und merci. Tschüss, gell. Das sehe ich erst jetzt, was auf seinem T-Shirt. Legends don't wear stupid T-Shirts. Nice. Hey du! Willst du ein bisschen etwas für das Nasi zu pudern? Ja, schau da. Viel Spaß damit. Gut. Wir doch kurz speichern, wenn wir da schon die ganze Zeit mit einer riesen Tasche rumsäckeln voll Koks. Das ist jetzt gleich fertig. In der Zwischenzeit können wir heute schnell die nächste Ladung bestellen beim Edi. Gras bestellen wir sicher nicht mehr. Aber ich frage mich, wir müssen dann auch mal schauen, was ein Samen kostet. Heroin, Kokain hätten wir gern. Kokain hätten wir gern. Was sind das aber gewesen? 700 Gramm. 17.500? Nein, da geht noch mehr. 720. 720. 18.000. 730. Da geht noch mehr. 750. Alter. 780. 19.500 ist zu viel. 77. 19.250. 765. Ich kann es einfach ausrechnen. 755. 18, 8, 75, das ist gut. Das passt. Wie viel ist 1 Gramm mehr? 25 Dollar. Das heisst 7,56. Right, okay. Merci, Eddie. Dann noch einer Gras bestellt. Jawohl, der Johnny Vasilev. Nehmen wir doch auch noch da. So, und das hat unser Gras fertig sein. Nein. Alles klar, ja. Trocknet es dann nur noch 105 Gramm. War ja klar, dass es nicht so einfach ist, wie wir gedacht haben. Shit, warte. Wie sieht die Menge? Jetzt geht mein Telefon. Du musst warten. 11, 2 und 16. Also, 1 ist 10. 1 ist 1. 1 ist 2. 1 ist 10. 1 ist 5. 1 ist 1. Dann hätten wir hier genug. Und den Rest gehen wir hier rein. Dried Marihuana, das ist gut. Dann gehen wir da gleich die nächste Ladung rein zum Trocknen. Ja, schade. Mit Trocknen beginnen. Genau. Die Frage ist jetzt, sollte man das auch noch strecken irgendwie? Aber wie? Also jetzt hier im Spiel. Item, hier passiert auch immer noch nichts, hä? Nein, okay. Genau, geh ausliefern. Und zwar sind die alle da hin. Da ist, glaube ich, hin. Nein, da ist schon auf dieser Seite. Ja, easy going. Nein! Shit, jetzt fängt es an. Also einfach mal sind unsere Nonnenpflanzen weggenommen. Und die eine Bestellung ist abgesagt. Weil wir zu spät sind. Jetzt schon wieder mein Telefon. Junge, stress mich nicht. Beim Aufnehmen. Johnny Vasilev, Junge, du hast Gras bestellt, 16 Gramm. Kokain, Kokain, Kokain. 1 ist 10. 1 ist 5. 1 ist 1. Ich danke dir, mein Freund. Nice, wir haben uns das erste eigene Gras verkauft. Irgendwo da ist noch einer gesehen. Der Donald hat auch noch Gras bestellt. 11 Gramm. 1 ist 10. 1 ist 1. Danke. Merci, Donald. Ciao. Easy going. Und ich glaube, der Rest, den der andere abbestellt hat, das geben wir jetzt gleich ihm. Bam, die 2 Gramm. Hier. Gut, das heisst, wir haben unser eigenes Gras jetzt auch schon mal angebaut und verkauft. Aber ich glaube, dass wir das Gras gleich wieder abstellen. Weil das rendiert einfach nicht. Das rendiert einfach nicht. Schnee. Schnee, die wollen eh alle Schnee. Ja. Kordian. Okay. Koks können wir jetzt grad eh nicht ausliefern. Haben wir jetzt noch irgendeinen Task offen? Ja, warte auf das Päckchen und eben für La Balena. Aber ich glaube, das machen wir in der nächsten Folge. Also schnell daher. Wo geht eigentlich unser Geld ging her? Füllen wir doch gegen die Säcke wieder mit dem Geld. Geht das dann ging wieder hier rauf? Ja, keine Ahnung. Ja. Ja, wir brauchen mehr Stoff. Gut, andererseits, das muss ja eh auf die andere Seite, dann können wir das da jetzt auch noch schnell überbringen in dieser Folge. Das machen wir noch schnell. Etwas müssen notieren, excusez-moi. Hallo. Und wenn wir Schweine haben, ist jetzt die Lieferung dann auch noch auf der nächsten Seite. Hoi Freunde. So. Schaffen wir es wieder beim ersten Mal? Yes! Oh, wir werden langsam zum Profi. So, haben wir etwas bei uns? Nein. Das heisst, wir können über die Grenze spazieren. Ja. Hey, you, wait! Are you carrying any drugs or weapons? All right, Cheers. Off you go. Hui! Warum läuft mir das Kacklied nach? Na, Freunde? Hol nur mal meine Tasche, die habe ich da hinten verloren. Tschüss. So, jetzt das blöde Haus wieder finden. Es war irgendwo gewesen, wo ich auf die Dinger da habe gesehen. Also vermutlich dort hinten. Hä? Oder hier. Hier, glaube ich. Hoppa! Ja moin, da sind wir wieder. So. Und hier bräuchten wir noch einen Tisch, verdammt. Wie viel haben wir hier noch? 6, 7. 7 und 7, 8, sind 20, sind 24. Ja, wir haben immer noch viel zu wenig. Aber wir könnten die 24 fangen überbringen. Noch gut knapp in dieser Folge. Die Folgen werden wieder viel zu lang. Mit den schwebenden Koffern, man kennt's. Komme ich hier überhaupt durch? Natürlich nicht. Kann ich hier drüber gumpen? Natürlich nicht. Tü-tü-rü, tü-rü-rü-rü-rü-rü. Flat or not? Was glaubt ihr, ist die Erde flach oder nicht? Und ist der Bill Gates die schuld an Corona? Ja, wir lassen es gescheiter. Aha. Natürlich. So, also, da muss ich hier noch schnell diesen. Da kann ich da nämlich 50 mal 1 rein tun. Ich meine, warum nicht? So. Und dann das. Das. Genau. Und dann schwuppdiwupp. Wo ist mein Koffer her? Shit, wo ist mein Koffer? Oh, ich kann mich ducken. Nice, geht zu wissen. Shit, wo ist mein Koffer her? Im Gebüsch. Da haben wir auch nochmal 6 und einmal. Zack. Also, da haben wir 20, 23, 24. Brauchen wir noch 6. 7 beim nächsten Mal. Wenn wir jetzt noch irgendetwas Illegales da, kann ich den Koffer hier herlegen. Tasche wieder nehmen. Ja klar haben wir noch 30 Gramm Binis. Ah shit, er will ja 50 Mal. Das funktioniert nicht. Er will ja 50 Gramm Packung, geil. Okay, das heißt, er braucht noch 8. Hä? Ja, das funktioniert ja nicht. So. Oder da, Chemtrails. Hey du! Ich hab dir ein Geschenkli. Viel Spaß. Ja, auf jeden Fall wär's das gewesen mit der heutigen Folge. Falls euch gefallen hat, drückt doch gerne mal einen Daumen gegen oben, lasst einen Kommentar da und abonniert den Kanal, für kein weiteres Video mehr zu verpassen. Zum Beispiel, wie sie uns noch die letzte Pflanze fortnehmen. Ja. Wir sehen uns morgen, wie gewohnt, um die 6 Uhr. Timo G, bis gleich. Ciao.